Nummer 9 Fashion Queen, eine deutsche Stute von Pablo Ass aus der Fidelia. Pablo Ass gelang gleich mit seinem ersten Jahrgang ein Volltreffer durch den Rüders Crown Sieger und der zweite Impact Ass. Fidelia ist eine Tochter der gutklassigen Feroza. Sie selbst ist die Mutter der diesjährigen deutschen Stuten-Dirby-Dritten Fairness, eine Erfolgschwester zu Fashion Queen.